Hallo zusammen, willkommen beim nächsten Screencast. Wir wollen heute, dass unser Fahrzeug einparkt. Dafür greifen wir auf ein Programm zurück, das wir schon einmal gemacht hatten, und zwar das Programm Fahre an der Wand entlang, bis eine Lücke auftaucht und stoppe dann. Dieses Programm rufen wir nochmal auf. Hier habe ich es schon im Fenster zu sehen. Und wir gucken es uns noch einmal kurz an. Hier ist unsere Schleife, solange die Entfernung größer als 300, also er sieht eine Wand, er ist relativ nah an der Wand, solange mache das hier, was in der Schleife ist. Wenn das nicht mehr der Fall ist, dann bremse. So, jetzt steht unser Fahrzeug, wartet eine Sekunde und soll jetzt weiterfahren, und zwar so lange, wie er die Lücke sieht. Wir brauchen diesen Block also ein zweites Mal. Dafür kopieren wir diesen Block, rechte Maustaste klonen. Hier haben wir ihn jetzt ein zweites Mal. Mach mal ein bisschen Platz, so. Und hier hat es uns das etwas zerhagelt. Wir ziehen das hier an dem weißen Kasten raus und das auch. Und dann können wir es wieder einfügen. Jetzt muss er aber nicht mehr testen, ob es größer 300 ist, sondern wir ändern das in kleiner 300. Und jetzt fährt er so lange, solange der Abstand kleiner 300 ist, also er relativ weit sehen kann, und hängen das einfach hier unten dran. So, unser Programm ist jetzt schon ziemlich weit gediehen. Jetzt müssen wir ein Stück rückwärts fahren. Also wir fahren eine bestimmte Distanz, fahre Distanz mit, und zwar vielleicht 30 cm zurück, Tempo 50, aber rückwärts heißt low. Dann warte wieder eine Sekunde. Hier warte Millisekunden 1000 und jetzt fahre, drehe um einen bestimmten Winkel, nämlich um 90 Grad, und warte wieder eine Sekunde und fahre dann in die Lücke hinein. Also fahre Distanz, vielleicht 20 cm. Und jetzt wieder vorwärts. Gut, und am Ende unseres Programms warte vielleicht 5 Sekunden. 5000. So, jetzt müssen wir das nur noch hier unten anhängen. Und wir speichern unser Programm als 10 Parken. Und übertragen es jetzt auf unseren Roboter. Okay, viel Spaß beim Nachprogrammieren.